Heute nehme ich euch mit zur Insel Wangerooge, wo ich euch Flora und Fauna zeigen möchte. Nachdem man mit dem Linienbus den Hafen Halesiel erreicht hat, geht es mit der Fähre in einer etwa 50-minütigen Fahrt zum Westanleger von Wangerooge. Alternativ steht auch ein Schnellboot zur Verfügung. Wenn auch deutlich schneller, kommt für einen Naturfreund ein Flug auf die Insel wohl eher nicht in Betracht. Der Fährplan nach Wangerooge ist gezeitenabhängig und der Tideunterschied ist hier am Hafen besonders deutlich zu sehen. Fußgänger, welche zum Inseldorf laufen möchten, kommen am Wahrzeichen der Insel vorbei, dem Westturm. Über den Deich laufend kann man in etwa 3 Kilometer Entfernung das Dorf erreichen. Die meisten Menschen werden aber wohl mit der Inselbahn ins Dorf fahren. Einblicke in den Westaußengroden und seine Natur sind nur von der Bahn aus möglich. Am Inselbahnhof angekommen und nach dem Einchecken in die Unterkunft steht einem Aufenthalt am Strand nichts mehr entgegen. Der hier so friedlich aussehende Sandstrand wird bei Sturmfluten fast jeden Winter zu großen Teilen weggespült und im Frühjahr mit viel Aufwand und Kosten wieder errichtet. Es wäre schade, auf ihn verzichten zu müssen. Auf dem Weg zum Inselwesten lohnt es sich, einen Abstecher auf die Aussichtsdüne zu machen. Die Sicht ist grandios. Unser weiterer Weg führt vorbei am Strand Flieder und den Mohnblumen zum Teichgarten. Dieser ist wunderbar zum Verweilen geeignet. Wir gehen weiter Richtung Westen und sehen zwischen den Brennnesseln den Storchschnabel, Farn, Fakelkraut und auch das Kreiskraut ist hier zu sehen. Der oft medizinisch verwendete, aber giftige rote Fingerhut ist ebenso wie seine weiße Variante auf Wangerooge vertreten. Die Königskerze ist in ihrer vollen Schönheit zu sehen. Vom alten Leuchtturm aus kann man die etwa 1200 Einwohner zählende Gemeinde Wangerooge gut beobachten. Das Skelett eines Pottwales ist vom Nationalparkhaus aufgestellt. Der Weststrand der Insel ist sicherlich ein Geheimtipp für Vogel- und Naturliebhaber, denn wie am Westinnengroden lassen sich hier sehr schöne Aufnahmen machen. Mit dem Spektiv entstanden die Aufnahmen der Fuhlschnepfe, des Kiebitz, der Bekassine, des Säbelschnäblers, des Steinwälsers und hier des Austernfischers, welcher auf der Insel sehr häufig vorkommt. Am Westende der Insel angekommen, ist es möglich, zum Strand herunterzugehen und den fantastischen Blick auf die Nachbarinsel Spiekeroog zu genießen. Im Unterwuchs oder schilfbestandigen Feuchtgebieten befinden sich oft Fasane. Im Gegensatz zum Hahn ist das Federkleid der Jungtiere und der Hennen recht unauffällig. Bereits im ersten Jahreskleid werden die Jungvögel wie die Altvögel aussehen. Ein Blick auf den Boden lohnt sich immer, denn die hier vorkommende Artenvielfalt ist nicht zu unterschätzen. Die eigentlich aus Ostasien stammende Kartoffelrose prägt mit ihrer starken Farbgebung das Aussehen der Insel. Auf den Inseln kommt dem Strandhafer eine besondere Bedeutung zu, denn er ist maßgeblich für die Stabilität der Dünen mitverantwortlich. Aus diesem Grund sollte das Betreten der Schutzdünen nur auf vorgesehenen Wegen erfolgen. Neben Brombeeren und Gänseblümchen fallen bei den weißblütigen Pflanzen vor allem die Margeriten auf. Ein genauerer Blick auf ihre Blüten lohnt sich immer, denn die verschiedensten Arten kleiner Lebewesen sind hier zu sehen. Gemütliche Sitzbänke befinden sich auf der gesamten Insel. Leider gilt das auch für Zigarettenkippen. Da eine einzige Kippe 60 Liter Wasser verseucht, besteht die Bitte, diese nicht auf den Boden zu werfen. Die Kleingewässer hier im Heidegebiet sind wertvolle Lebensräume für gefährdete Tier- und Pflanzenarten. Vor der Entwicklung der Kühlschränke wurden diese als Eisteiche verwendet. Auf etwa halbem Weg zwischen Dorf und Inselwesten befindet sich die hier zu sehende Dünenlandschaft. Neben der allgegenwärtigen Kartoffelrose sind es vor allem Kiefern, welche hier das Landschaftsbild prägen. Auf dem schmalen und kurvigen Weg lohnt es sich langsam zu laufen, denn dann wird man kleine Lebewesen wie hier den Grashüpfer entdecken.
Und auch hier auf der Wolfsmilchpflanze sind verschiedene kleine Tiere vorhanden. Die Rinderherde dagegen ist nicht zu übersehen. Sehen wir uns nun einmal den Thun-Part an. Thun bedeutet in der friesischen Sprache Garten. Im Rahmen der von der Gemeinde Wangerooge geplanten Begrünung der am Ende des Zweiten Weltkrieges durch Bomben verwüsteten Insel entstand ab 1956 dieses etwa 3 Hektar große Wäldchen. Ein Naturparadies, welches viele Menschen auf der Insel nicht für möglich gehalten hätten. Auch bei einem Spaziergang über den Deich gibt es einiges zu entdecken. Kann man von hier aus doch auf die Salzwiesen sehen. Und immer wieder kommen hier die verschiedensten Gänsenarten vor. Etwas mehr Glück ist nötig, um die gefährdete Küstenseeschwalbe in der Luft zu erspähen. Das Entdecken von Resten oder ganzen Tieren der Strandkrabbe ist dagegen überall möglich. Das Berühren der Goldafterraube sollte unbedingt vermieden werden. Könnte dies doch zu heftigen allergischen Reaktionen führen. Deutlich ungefährlicher ist der hier gezeigte Fleckleibbär. Auch der Inselosten ist ein Besuch wert. Die schönste Art, ihn zu erreichen, ist es, über den Deich zu wandern. Einen großen Unterschied in der Pflanzenwelt besteht hier nicht. Bei den Bäumen sind auch hier die Pappeln und die Kiefern vorherrschend. Und auch die Kartoffelrose ist überall zu sehen. Bei Regen kann man im Wetterschutzhäuschen Zuflucht suchen. Auch wenn es einige Übergänge zum Strand gibt, dürfte für Naturliebhaber die Wattenmeerseite interessanter sein. Am Inselosten angekommen, sollte man sich unbedingt den Wattboden rund um den alten Ostanleger ansehen. Neben Muscheln ist hier vor allem der Wattwurm häufig anzutreffen. Er selbst lebt zwar im Boden, aber seine Röhreneingänge und Kothaufen sind überall auszumachen. Etwas weiter sehen wir die einzige Pflanze, die ohne Salzzufuhr nicht überlebensfähig wäre: der Queller. Jeden Abend ist es aufs Neue ein Erlebnis, den Sonnenuntergang am Strand zu erleben. Meinen kleinen Einblick in die traumhafte Natur Wangerooges möchte ich mit ein paar Aufnahmen der Feldhasen abschließen. Diese kommen auf der ganzen Insel vor und sind überall zu beobachten. Ich hoffe, der Film hat euch gefallen und wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss!